Und der erste Engel ging hin und goss seine Schale aus auf die Erde. Und es entstand ein böses und schlimmes Geschwür an den Menschen, die der Sünde verfallen waren. Die Menschen sagen, die Pockenseuche sei zurück an die Oberfläche gekommen. Doch es war Gott, der das Ende eingeläutet hat. Sie sagen, ein ausgerottetes Virus habe sich aus seinem Grab erhoben und weiterentwickelt. Die Menschheit ist selbst während ihrer letzten Atemzüge noch ignorant. Es ist an der Zeit, Buße zu tun. Ich krieg keine Luft hier runter. Nein, hast du es nicht verstanden? Du willst es nicht verstehen. Wo zur Hölle bin ich hier? Warum zum Teufel bin ich hier festgekettet? Die Hölle und der Teufel hat damit nichts zu tun. Das war Gott. Uns Menschen wurde der Spiegel unserer Seele vorgehalten. Hätten wir keine Maske auf, würden wir es sehen. Scheiße, Mann! Was für ein kranker Psycho bist du eigentlich? Glaube kaum, dass Gott mich hier dran genagelt hat. Ich? Ich heiße Hiob. Und du solltest mir dankbar sein, denn ich gebe dir die Chance auf Vergebung vor dem Herrn. Die Chance auf Rettung vor dem Untergang. Spott und Hohn werde ich nur noch weiter in die Verdammnis treiben. Oh, danke, Hiob. Verzeih mir meine Wortwahl. Ich habe nicht mitbekommen, dass die Menschheit ausgelöscht wurde. Vielleicht bindest du mich einfach mal los, da kann ich mir selbst ein Bild der Lage machen. Ich sage dir, die Welt steht am Abgrund. Die Apokalypse ist eingeläutet. Wir alle sind der Sünde des Teufels verfallen. Okay, ich hab's kapiert. Was soll der ganze Scheiß jetzt hier? Es gibt eine Chance auf Vergebung. Wenn wir aber unsere Sünden bekennen, so ist er treu und gerecht, dass er uns die Sünden vergibt und reinigt uns von aller Ungerechtigkeit. Der zweite Engel wurde gesandt. Ehe der vierte sich ankündigt, müssen wir unsere Sünden abgeschworen haben. Fick dich! Von du Schweinepriester ist eure Danaweicht daran. Jetzt ist Zeit für deine Buße. Das solltest du nicht tun! Das solltest du nicht tun! Thank you.
Oh nein, verdammt! Gott und Herr, du mein himmlischer Vater, dein geheiligtes Wort hält mir deinen himmlischen Spiegel vor mein sündiges Gesicht, auf das ich erkennen kann, wer ich bin. Ein Sünder vor deinem heiligen Antlitz, ein Sünder wider deinem alleinigen Willen. Ich sehe meine Sünden in deinem himmlischen Spiegel. Irret euch nicht, Gott lässt sich nicht spotten. Denn was der Mensch sät, das wird er ernten. Und wenn ihr auch leidet um der Gerechtigkeit willen, so seid ihr auch selig. Denn der Herr ist unser König, unser Meister, unser Richter. Lehre mich, deinen Willen zu tun, denn du bist mein Gott. Dein guter Geist führe mich auf einen sicheren Weg. Wie unergründlich sind seine Entscheidungen, wie unerforschlich seine Wege. Den Wert schon die Gedanken des Herrn erkannt.